war eine absolut spannende Erlebnisreise. Ich wusste gar nicht, was mich im Vorwege erwartet. Habe Bedenken gehabt, dass ich die Technologie und das ganze Thema überhaupt transportieren kann und war sehr überrascht und auch positiv überrascht, dass wir am Ende auf Augenhöhe einen Prototypen entwickeln konnten, der sogar am Ende ein Ergebnis geliefert hat, was wertvoll für einen Werker ist. Ich fand's toll. Also im Endeffekt sind wir doch auf einen gemeinsamen Nenner gekommen und ich bin mit dem Prototypen sehr zufrieden. Würde ich definitiv jedem weiterempfehlen. Aber wichtig ist, dass Leute wissen, das ist anstrengend, aber es macht genauso viel Spaß und man muss diese Offenheit einfach mitbringen, glaube ich. Ich würde genau mit dem gleichen Team gerne nochmal den nächsten Kreativworkshop machen mit noch abgefahreneren Problemstellungen. Gerne. Geiler Input für mich, hat riesen Spaß gemacht. Ich bin jetzt wirklich traurig, dass es jetzt vorbei ist, nicht nach Hause fahren muss. Vielen, vielen Dank, dass ich dabei sein durfte.